On. Das ist Diego. Ja, das ist Diego. Nimmst du beides wieder? Ja. So, jetzt so. So, wo war ich stehen geblieben? Ventil, Morgen. ganz kurz. Ich habe das schon mal abgerissen, jetzt habe ich das andere Ventil weggelegt. Ich bin also in der Nase. Ne, hier. Will ich mal kurz mitgucken. Das ist so ein Standard kurzes Ventil. Wo bin ich denn hin? Da. Das habe ich mir schon mal abgerissen in Polen. Und dann war der Reifen platt. Logisch, klar. Jetzt verbaue ich solche Ventile. Das sind verdeckte, versteckte, kommen aus der, so, was soll ich sagen, Tuning-Szene? Alufelgen. Wer schöne Alufelgen hat, will seine Alufelgen nicht mit Ventilen versauen. Deswegen verbauen die verdeckte Ventile. Und die nutze ich einfach nur für Offroad. Ich habe schon mal eins vorbereitet auf der anderen Seite. Danke euch auch. Frohe Weihnachten. Kann man es denn sehen? Natürlich versteckelt. Ja, ist jetzt man sehen? fokussiert. Fokussiert gerade Bisschen schlecht. frickig. Ja, ich bin schwarz. Eine Hundenase. Ich bin hier auch schwarze. Ich gehe mal da drauf. Ja, Hundenase dazwischen. Mit der GoPro natürlich auch. Ja, ja. Kann man es sehen? Warum möchte denn die GoPro nicht jetzt? Naja, für die GoPro ist leider ein bisschen zu Oh, ich tun. mach die Lampe. Ja, jetzt ist für die GoPro auf jeden Fall besser zu sehen. Ja. So, das verbauen wir jetzt. Geht ganz einfach. Klar, geht ganz einfach. Ihr habt meine Reifmaschine schon gesehen. Ja. Eine Reifmaschine ist auch einfach, aber ich habe in Polen ja keine Reifmaschine dabei. Und von daher gucken wir mal so, ob ich das hier so rauskriege. Morgen. Frohe Weihnachten noch. So, hier ist natürlich noch Luft drauf. Ich habe noch nicht mal abgemacht. Hier ist noch Luft drauf, aber wir reden ja von einem abgerissenen Ventil. So, kriege ich mit der Zange natürlich nicht ab. So, wir reden von einem abgerissenen Ventil. Hier ist es in Polen im Wasser basiert. Man weiß ja nie, was im Wasser drin steckt, für Matsch. So, aber ich habe ja in Polen auch keine Reifenmaschine dabei. Ja, so, jetzt was habe ich dabei? Ich habe Quad dabei. Und was hat man irgendwo rumfliegen? Auffahrrampen, Kanthölzer, Spanngurte. So, machen wir das ganz einfach so. Der Reifen wird zerfetzt auf der Wand. Den kriege ich auch nicht runtergetreten. Jetzt packe ich mir einfach ein Kantholz. Ich muss hierzu aber sagen, die Räder sind unheimlich stabil. Die sind stabil und schwer. Das packe ich mir jetzt mal so drauf. So, ich gehe das jetzt alleine. Da schneide ich mir einfach mal eine Auffahrrampe oder eine Bohle oder ein Kantholz oder sonst irgendwas, was ich so gerade finde. Leg den hier so knapp auf. Eben mein Quatsch hier drunter. Natürlich nicht auf die Felge drücken und das hebelt mal ein bisschen. So. Ich hoffe, dass der Reifen abrutscht. Ich muss natürlich sagen, bei mir geht das unheimlich schwer bei meinen Reifen. Habe ich mir den schon mal gequält, wenn es da nicht geht, gehe ich eine Stelle weiter. Bis ich eine Stelle gefunden habe, die da funktioniert. So. Morgen. Ah, da sieht er schon mal gut aus. So, hier ist er schon mal runtergerutscht. Das geht einmal links rum. Dass ich ein bisschen hab. Morgen. Frohe Weihnachten euch noch. Ja, für die Neuen, warum quält er sich denn so? Warum nimmt er keine Reifenmaschine? Die steht dann in der Ecke. Ja, ich habe doch keine dabei in Polen. Ich habe doch keine dabei in Meppen. Ich habe doch keine Reifenmaschine überall dabei. Was habe ich dabei? Meistens habe ich Auffahrrampen dabei oder habe irgendwo einen Wald, einen Knüppel, einen Stock liegen oder sonst irgendwas liegen. Man kann im Notfall natürlich auch mit dem Auto drauf fahren. Sollte man mal ein bisschen aufpassen. Ein bisschen gucken. So, man kann nicht alles mögliche nehmen. Auffahrrampen, alles. So, jetzt habe ich den Reifen immer runtergekriegt. Legen wir alles in die Seite. Das ist natürlich perfekt, wenn ich ihn reingedrückt habe. Das ist gar nicht schlimm. Jetzt habe ich hier mal ein restliches Ventil liegen.
Mein abgerissenes Ventil, weil ich jetzt selber abgerissen habe. Ist aber ab. So. Mit meinem Cuttermesser, Schraubendreher, drückt das durch oder sonst irgendwas. Ich muss dann natürlich mit meinem Ventil abschneiden. Das habe ich mir natürlich abgerissen. Jetzt ziehe ich es mir raus. So. Den Rest rausgerissen. So, ganz kurz, ich zeige Ihnen mal Ventil, wie es original aussieht. Das ist ein Reifenventil original. Hier sieht man so noch. Das ist ein Ja, man Reifenventil. kann das sehen, ja. Reifenventil original. Das heißt, das sitzt bis zur Kante hier drin. Da schmiere ich ein, ziehe es durch. Fertig ist es. Aber im Gelände ist es halt so, kommt mal ein Stock rein, Knüppel rein, wupp, ist es abgerissen. Ups, ist mir reingefallen. Jetzt ist es mir noch reingefallen. Oder daneben gefallen. Ne, ist daneben gefallen. Reingefallen. Ach egal, das stört mich jetzt auch nicht. So. Morgen, frohe Weihnachten. Da ist auch noch Wasser drin. Vorbei. Das ist ja interessant. Oh, i. Oh, das war ja genau die ich mir in Polen abgerissen habe im Wasser. Das war die, genau. Ja, das war die sein. Ja, das war die. Normalerweise müsste der Reifen jetzt komplett ab, Wasser raus, fertig. Aber ich will nur ein kurzes Video machen, will es nur kurz erklären. So, wo ist mein Ventil jetzt liegen? In meiner Tasche. Jetzt haben wir das kurze Ventil. Das schraube ich auseinander. Hat hier eine Gummiabdichtung. Ich hoffe, das kriege ich gar nicht raus. So. Doppelt oder was? Nee, nicht doppelt. Oh Gott. So, ich brauche manchmal Zubehör von meinem Ventil. So, hier habe ich meinen Deckel drauf. Den kann ich hier mit meinem Ventil ausdrehen. Es gibt verschiedene Systeme. Es gibt die mit großem Schlitz, es gibt die mit kleinen, es gibt die mit allen möglichen. So. So, Gummiventil, das habe ich jetzt zerlegt. Das mache ich jetzt hier durch. Hier meine Gummiabdichtung rein. Das hat sich verdreht, das habe ich nicht verdreht, das war schön gerade. So, schön gerade. Hallo, So, frohe Weihnachten. Mein euch Gegendeckel. Aber keine Angst, ich stelle es wieder auf YouTube. Für jeden, der jetzt nicht dabei ist oder der nicht gucken kann oder der jetzt Handyverbot hat zu Weihnachten. Gibt ja viele, wo die Familien sagen, Handy weg. noch. Moin Thomas, frohe Weihnachten noch. Es gibt ja etliche, die sagen zu Weihnachten Handy weg. Aber es gibt einige, die sind froh, dass sie das Handy mal in der Hand haben und die buckelige Verwandtschaft im Hintergrund mal kurz vergessen können. So. Thomas hat das auch schon bei sich drin, ein paar Ventile. Diese Ventile sind halt bei Stahlfelgen sehr, sehr interessant. Bei diesen Badlock-Felgen sind sie nicht so interessant, weil sie durch die Speichen verdeckt werden. Die Gummiventile, da sind sie ein bisschen geschützt. Aber jeder, der Stahlfelgen hat, ist es hochinteressant. So. Das Ding muss jetzt nicht angeknallt werden. Ich ziehe es mir nur ganz leicht an. So. Knüppel wieder raus. Luft drauf. So. Komm, ich kriege jetzt Luft drauf. Jetzt ist natürlich der Punkt, wo er ziemlich weit reingedrückt ist. So, das ist nur ein Adapter, um Luft drauf zu kriegen. Auf den Reifen. So, das will er nicht. Ich mache das mal so, ich setze mich mal ein bisschen drauf. Und das mal ein bisschen. Und das mal ein bisschen. Meistens geht das dann. In dem Fall geht's nicht. Na, kommt noch nicht. Kommt nicht. Aus, weil die Geschwindigkeit von Luft einfach zu wenig ist. So, das Ventil mal raus. Ja, Ventil, da kommt die Luft so langsam durch. Da reicht ja nicht, dass er mir ausspringt, der Reifen.
Dann will er mir auch noch nicht machen. Jetzt will er mich ärgern. Ich wollte noch ganz schnell mal ein Video machen. Mit jemand, das an mir. Guten Morgen an die Neuen auch noch. Frohe Weihnachten. So, hat ihm lange genug aufgestanden, das hat er aufgegeben. Der Gute. So, dann haben wir das so, da will er nicht in die Tausch springen. Ich nehme ein bisschen WD-40. Hier bei mir natürlich in der Werkstatt nehme ich Schmierfett. Also nicht Fett, dass man mir ausspringt. Dann geht er leicht auf die Felge drauf. Bei mir im Fall wird es natürlich nass. So. So, das war, als der mit aufgesprungen ist. So, mein Ventil habe ich hier. Ein Ventilausdreher. Ich bin aber auch verstreut. Wo ist das denn hier? Licht in grün. Da liegt er da. Ach, da liegt er da. So. Ja, wo kriegt man die versteckten Ventile? Entweder bei jedem Reifenhändler, Autohändler, Autoshop. Eigentlich jeder, der Autoteile verkauft, da bekommt man sowas. Ich empfehle mal 2 Sets zu kaufen, falls man mal irgendwo eins verschlammt. Da steht nämlich ganz schön lieber. Ich glaube, es kostet gar nicht viel. Ich glaube, die fangen schon bei 4 Euro an oder so. Pro Stück. Pro Satz. Pro Satz? Pro Satz, das sind 4 Stück drin. Ausreichend für 4 Felgen. So. So. Jetzt nehme ich meinen Adapter. Ich will den Schlüssel einfach mal drauf drehen. Da geht den noch. Und dann können wir den Schlüssel nicht mehr drauf drehen. Mit dem dazu. Und jetzt kann ich mein Deckelchen holen. Ja, das solltet ihr, wenn ihr diese versteckten Ventile verbaut habt, Deckelchen drauf machen. immer schön auch ins Auto reinlegen. So. Oder am Quad oder im Portemonnaie. Das, was man dabei hat. Also Jeder hat ja. Dabei, und sonst kann man nichts aufdrehen. Oder schwer aufdrehen. Und auch keine Luft reinlassen. Was ich jetzt immer normalerweise nochmal nachprüfen, ob es dicht ist. Das mache ich meistens mit Fensterputzmittel. Fensterputzmittel, Spüli. Dann kann man gucken, ob er dicht ist. Das Ventil ist dicht und kann montiert werden. Aber für alle kommen, den werde ich die Woche nochmal abmachen, den Reifen, und werde mein Wasser rausholen. Aber bei den Temperaturen, wenn es dann friert, gibt es eine leichte Unwucht. Das werde ich dann machen. Ich habe es jetzt nur zum Video. Passt das so. So, dann wünschen wir euch restliche schöne Feiertage. Ich werde das Video wieder relativ zeitnah online stellen. Das würde dann heißen Hashtag 002 Reifenventil, ne? Wird man es nennen. Reifenventil oder ja, Reifenventil, so wird man es nennen. Demontage ohne Maschine. Und dann passt das. Alles klar, dann wünschen wir euch einen guten Rutsch. Und man sieht sich. Wenn ihr Fragen habt, schreibt es in die Kommentare. So, macht's gut.